Moin, hier ist die Kyou Show und ich zeige euch heute, wie man bei Predator Hunting Grounds als Feuerteam richtig absahnt. Also seid gespannt. Verdammt, die Brille sitzt scheiße. Thank you for coming, Mr. and Mrs. Fire! Wang fire! This is my wife, Sapphire. Sapphire Fire, nice to meet you. Das Feuerteam besteht aus 4 Mitgliedern und der Predator versucht über das gesamte Spiel Predator Hunting Grounds diese 4 Mitglieder zu töten. Innerhalb von 15 Minuten muss das erledigt werden und das kann manchmal knapp werden, wenn der Predator sehr hartnäckig ist. Deswegen ist es wichtig, zusammen zu bleiben. Da das Spiel selbst keine gute Erklärung für das Feuerteam bietet, versuche ich jetzt zumindest für Anfänger klarzumachen, welche Rollen die jeweiligen Klassen haben und was man alles damit anfangen kann, was vielleicht mehr Sinn macht, was weniger Sinn macht, etc. etc. Sehen wir uns das doch mal an. Es gibt 4 verschiedene Soldaten in Predator Hunting Grounds. Es gibt den Sturmsoldaten, den Aufklärer, Späher und den Unterstützer. Die schalten sich mit dem Levelerfolg weiter frei und sind alle recht gut oder schlecht, je nachdem wie man sie verwendet. Beginnen wir doch einmal mit dem Sturmsoldaten. Der Sturmsoldat ist eine sehr gute Anfängerklasse, die einen relativ ausgeglichenen Allround-Effekt hat. Der Sturmsoldat hat ausgeglichen gute Gesundheit, Ausdauer, Bewegungstempo, Ausrüstung etc. Also er kann alles Mögliche, ist aber nicht spezialisiert auf etwas. Er hat eine bessere Wiederbelebungsgeschwindigkeit für die Kameraden, das heißt, er kann besser andere Leute, wenn sie gerade am Verbluten sind, wiederbeleben. Und die Präzision beim Feuern ohne Zielen, das heißt aus dem Lauf heraus, aus der Hüfte heraus, ist etwas besser als bei den anderen Klassen. Da der Sturmsoldat ein Allrounder ist, ist es schwierig, ihn auf irgendeine Art einzuordnen. Man sollte ihn auf jeden Fall nicht im Fernkampf spielen, das wäre nicht meine Empfehlung, denn im Fernkampf lohnt sich sein Skill aus der Hüfte zu schießen weniger und es würde sich anbieten, den Sturmsoldaten immer in der Nähe der eigenen Charaktere zu haben, denn er kann die Leute ja besser wiederbeleben. Für den Sturmsoldaten lohnt es sich am ehesten mit einem Sturmgewehr in den Kampf zu ziehen und dazu eine aus der Hüfte schießenden Zweitwaffe, zum Beispiel eine Pistole mit ordentlich Damage und vielleicht auch einer Schrotflinte, je nachdem. Wichtige Gadgets, die der Sturmsoldat mitnehmen sollte, wären die Morphinsirette, eine Splittergranate bzw. Splittergranaten oder den Thermalköder, falls man schon so weit ist. Falls nicht, sollte man mit der Blendgranate noch versuchen. Für den Sturmsoldaten lohnt sich der Skill Actionheld, da es diesen Skill, den der Sturmsoldat bereits innehält, aus der Hüfte besser schießen zu können, noch weiter verstärkt. Zusätzlich sollte man den Skill Prepper benutzen, dadurch hat man etwas mehr Munition am Anfang, oder wenn man das ersetzen kann, Yautjas Pein. Der kostet aber 6 Punkte, da muss man sehr aufpassen. Weitere Skills, die sich mit der höheren XP lohnen würden, sind schnell nachladen und Waffentraining. Kommen wir nun zu meinem All-Time-Favorite, dem Aufklärer. Der Aufklärer oder der Aufklärer, wie ich ihn gerne nenne, oder der Predator, macht dem Predator richtig Probleme in diesem Spiel. Er hat zwar wenig Gesundheit, die Ausdauer ist super, Bewegungstempo optimal und die Ausrüstungsteile, die er mitschleppen kann, sind eher mittelmäßig bis schlecht. Dafür kann er den Predator länger sichten. Das heißt, wenn man versucht, den Predator zu markieren, dann ist er länger markiert und die Teammitglieder können ihn dafür auch länger sehen. Zusätzlich hält die Schlammtarnung länger an als bei den anderen Spielern, das ist bereits in der Klasse mit drin. Der Aufklärer ist eindeutig ein Fernkämpfer, er macht mehr Schaden im Fernkampf und er sollte sich definitiv auf einen Sniper-Rifle fokussieren. Meine Taktik, die muss ich aber nicht unbedingt empfehlen, aber meine Taktik, die ich bevorzuge, ist, von den 3 Spielern, die zusammenbleiben sollten, der 4. Spieler zu sein, der sich irgendeinen Aussichtspunkt nimmt und von dort aus versucht, den Predator zu sichten. Das ist manchmal recht praktisch, denn der Predator konzentriert sich mehr auf die am Boden kämpfenden Gegner und so kann der Schütze, der Aufklärer, von hinten dem Predator öfters mal Probleme machen. Manchmal habe ich da Zeiten, da merkt der Predator überhaupt nicht, wo
ich oder der Aufklärer bin. Beim Aufklärer ist es logisch, dass man einen Sniper-Rifle nimmt. Ich empfehle dabei das erste, denn es hat eine höhere Feuerrate und dadurch muss man weniger nachladen und hat mehr Zeit, sich auf das Ziel zu konzentrieren. Als Zweitwaffe würde ich eine Pistole oder eine Schrotflinte empfehlen, das ist euch überlassen. Die Gadgets, die man mitnehmen sollte, wäre die Morphinsirette, denn dank dem relativ geringen Leben muss man sehr oft heilen, wenn der Predator einen entdeckt oder man ist sofort tot. Die Blendgranate würde ich reinbauen, weil es einfach noch Platz gibt und ansonsten würde ich den Lärmgenerator oder die Thermalgranate empfehlen, damit man den Predator von sich ablenken kann. Skills, die für den Aufklärer wichtig wären, wäre zum Beispiel Schwein in der Scheiße, damit man noch länger durch Schlamm getarnt ist. Persönlich dazu empfehle ich, weil ich dem Predator gerne Schaden mache, der Yaojias Pine. Und große Nummer, so kann man dem Predator nämlich sehr viel Schaden machen, denn das Messer ist tatsächlich ein Geheimtipp gegen den Predator. Problematisch ist es natürlich, dass man dem Predator nahe kommen muss, das ist also eine zweischneidige Klinge. So, kommen wir nun zum Späher. Der Späher ist eine Einheit, die besonders durch Ausdauer und Beweglichkeit bzw. Bewegungstempo punktet, jedoch was Leben und Ausrüstung angeht, nicht gerade ein Vorteil ist. Das Waffenwechseltempo dieser Einheit ist hoch, das bedeutet, zwischen Sekundärwaffe und Hauptwaffe kann sehr leicht gewechselt werden und generell zwischen Waffen. Und der Sekundärwaffenschaden ist ebenfalls hoch, daher eignet sich diese Klasse eher als eine Art Glaskanone. Sie ist zwar relativ schwach, dafür kann sie sehr schnell zum Predator gehen und am besten mit einer Schrotflinte oder einer starken Sekundärwaffe auf den Predator einschießen. Für den Späher eignet sich die Morphinsirette wie bei allen anderen Einheiten eigentlich immer, denn mal ganz schnell Leben zu bekommen, weil der Predator einem die Hälfte des Lebens abgezogen hat, ist oft sehr hilfreich. Eine Munitionstasche würde ich ebenfalls empfehlen, denn dem Späher fehlt öfters mal die Munition und das kann sowohl den Teamkameraden als auch dem Späher selbst helfen. Dazu kann man sich überlegen, ob man einen Lärmgenerator oder eine Thermalgranate nimmt, um ein bisschen von sich abzulenken. Vielleicht schafft man dadurch ein paar Hinterrücksangriffe gegen den Predator. Skills, die ich empfehlen würde, wäre Actionheld mal wieder. Also im Grunde ist der Späher eine fortgeschrittene Einheit des Sturmsoldaten. Und daher lohnt es sich für die Sekundärwaffe ebenfalls noch zusätzlich Schaden zu machen aus der Hüfte. Der Skill geschickt gehört ebenfalls dazu, da der Späher sehr schnell mit allem umgehen kann und dadurch das Missionsziel weitertreiben kann. Schnell nachladen ist für den Sekundärangriff klar, das sollte man einbauen, wenn möglich, das ist sehr wichtig. So, kommen wir nun zu der höchsten Klasse, dem Unterstützer. Der Unterstützer ist die Einheit mit der meisten Gesundheit von allen anderen Einheiten. Die Ausdauer und das Bewegungstempo von dieser Einheit ist dadurch aber sehr weit beschränkt. Das heißt, dass meistens, sollte man den Unterstützer spielen, die Gruppe von dem Unterstützer und der Geschwindigkeit des Unterstützers aufgehalten wird, wenn es darum geht, schnell von einem Ort zum anderen zu kommen. Die Ausrüstungsgegenstände, die er mitnehmen kann, sind enorm. Das liegt daran, dass die Ausrüstungsgegenstände, die der Unterstützer mitnimmt, gut für die Gruppe sind. Das erkläre ich dann auch gleich. Der Unterstützer hat zusätzlich auch einen erhöhten Widerstand gegen Explosionsschaden. Das heißt, wenn irgendwelche Fässer explodieren oder sonstiges passiert, hat er einen höheren Widerstand dagegen. Und er hat größere Munitionsreserven als der Rest der Truppe. Der Unterstützer hat eher den Fokus auf den Nahkampf, im Fernkampf ist er eher nicht so gut. Daher empfiehlt sich eine Maschinenpistole oder eine Schrotflinte, die dann dem Predator, der meistens im Nahkampf angreift, direkt Schaden zu machen, während dieser noch weiterhin tankt. Als Ausrüstungsgegenstände lohnt sich für mich trotzdem noch die Morphinsirette, da der Unterstützer immer noch ordentlich Schaden erhält durch den Predator. Und als Unterstützer sollte er die Munitionstasche und das Erste-Hilfe-Set beides dabei haben, denn er hat nicht nur Platz dafür, sondern es hilft der Gruppe immens, die beiden Gegenstände dabei zu haben. Skills, die ich empfehlen würde, wäre Körperpanzerung oder OWLF trainiert, oder beides besser gesagt, denn diese Einheit ist dafür gedacht, Dinge zu tanken. Was sich mein Freund gedacht hat, wäre schnelles Nachladen, denn oft ist es so, dass der Unterstützer in die Situation gerät, in der er schneller nachladen sollte, aber es nicht kann. So, das war's nun zu all den einzelnen Klassen. Jetzt würde ich noch zu einigen Tipps kommen, die man vielleicht als Gruppe beachten sollte, wenn man
in dem Dschungel unterwegs ist und dem Predator begegnet. Zuallererst, man sollte zusammenbleiben. Das ist bei Online-Spielen sehr problematisch, wenn man mit Randoms spielt, das heißt mit zufälligen Mitspielern aus dem Online-Bereich. Da sollte man möglichst eine Truppe finden, mit der man kommunizieren kann. Wenn das nicht der Fall ist, sollte man versuchen, mit der D-Pad-Hochtaste, wenn man sie gedrückt hält, einzelne Kommandos auszurufen, die dann die anderen vielleicht verstehen und einem unterstützen können in dem Fall. Außerdem sollte man darauf achten, dass das Missionsziel nicht unbedingt das Primärziel ist. Denn wenn der Predator sehr hartnäckig ist, sieht man sehr oft Online-Spieler, die versuchen, das Missionsziel weiterzutreiben, auch wenn der Predator gerade sehr todeswütig umherstreift. Das ist nicht sehr zielstrebend. Der Predator ist in dem Fall die Priorität und sollte möglichst abgehalten oder zumindest abgeschüttelt werden. Die dritte und auch fast wichtigste Regel ist, Schlamm ist euer Freund. Wenn ihr euch mit Schlamm einreibt, seid ihr in der Lage, der Thermalsicht vom Predator und auch dem Ortungsgerät des Predators auszuweichen, sofern alle mit Schlamm eingerieben sind. Das hilft euch öfters aus der Patsche. Außerdem solltet ihr für den Kampf Kopfhörer verwenden, anstatt über den Fernseher laufen zu lassen. Dadurch hört ihr viel besser, wo sich der Predator aufhalten würde, denn er gibt noch Geräusche von sich, die ihn preisgeben können. Aber achtet darauf, denn manchmal sind die Geräusche nicht vom Predator direkt, sondern von einer Fake-Quelle, die er sich ausgerüstet hat. Die Bäume geben öfters Hinweise darauf, wo der Predator sein könnte, denn wenn einzelne Äste runterfallen, dann sieht man leicht, da ist der Predator gerade am drauflaufen. Außerdem solltet ihr das Markierungssystem nutzen, einmal mit Zielen und R3. Dadurch macht ihr euren Teamkollegen klar, wo etwas Wichtiges ist. Im Normalfall zielt man aber damit auf den Predator, um euren Teamkameraden klarzumachen, wo er sich denn gerade befindet. Ein ganz praktischer Tipp ist auf jeden Fall die Verstärkung. Durch die Verstärkung sorgt man dafür, dass Teammitglieder wiederbelebt werden. Das ist einmal möglich. Das sollte man nicht sofort verwenden. Denn wenn nur einer gestorben ist, können 3 immer noch die Mission weiterführen. Wenn aber die Hälfte der Teammitglieder, also 2, gestorben sind, dann wird es schon problematisch und man sollte sich zu dem Ort der Verstärkung hinbegeben. Die wird nach 1 Minute des Todes des ersten Spielers angezeigt und ab da darf man wieder dahin gehen. Die Orte sind eigentlich fixiert, das heißt, man kann sich die auch merken. Falls man sie im Kopf hat, kann man da direkt hinlaufen, wenn man schon weiß, wo es sich befindet. So, das war's auch schon von meiner Seite aus. Ich hoffe, das Tutorial hat euch ein bisschen weitergeholfen. Falls ihr irgendwelche Fragen haben solltet, schreibt es einfach in die Kommentare oder falls irgendwas nicht stimmen sollte, vielleicht kann ich es nochmal überarbeiten. Auf jeden Fall, Happy Hunting und wie Arnold Schwarzenegger sagen würde, Get to the chopper! Na, wo ist jetzt meine Zigarre?